Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ich weiß gar nicht mehr, was wir alles bei der Grauen Mutter gemacht haben. Wahrscheinlich brauchen wir auch noch eine. Ja, wir müssen sowieso mehr machen. Die Notizen müssen wir mal machen. Puh. Ja, das Spiel artet ein bisschen in Arbeit aus. Naja. Ja gut, die Schuhe nehmen wir mit, da können wir Leder draus gewinnen. Leer. Nix. Boah, bist du stark. 70 %, sehr gut. Wieso haben wir die übersehen? Naja. Wann kann es nicht so wichtig gewesen sein? Gut. Hier nochmal rein. Und da müssen wir eh schon langsam beginnen, den Charakter wieder aufzubauen. Ich find die Revolvermunition, finde ich überall, aber ich finde nirgends den Revolver. Der wird wahrscheinlich irgendwo im Nirgendwo liegen. Schwein. Wie gesagt, das mit dem Revolver kotzt mich momentan eigentlich am meisten an. Und ich hab keine Idee mehr, wo der noch liegen könnte. Ich bin ja aber auch zu faul, muss ich gestehen, mich zu informieren. Weil mir persönlich, wenn ich mich jetzt informieren würde, wo was liegt, das würde mir schon einiges wegnehmen vom Spiel. Ich weiß nicht, da bin ich ein bissel eigen. Gut, jetzt sind wir eh gleich da. Und ich hoffe, dass wir noch was da haben. Ich schau nur immer wieder, ob hier irgendwas wieder erschienen ist. Nö. Ja. Genau mit dem hab ich gerechnet. Dass ma hier außer Scheiße nix finden. Na gut. Wart a bissel, ich habe hier irgendwo den Schlafsack. Ja, leg die mal ab. Die zwei. So. Okay. Stoffe hammer hier genug. Das hätt ma durchsucht. Da hammer genügend Brennstoff. Toll. Weißt was? Wart a bissel. Boah, ich hab gar nicht gewusst, dass ma hier so viel Scheiße herumliegen haben. Ja, die zwei könn ma wegschmeißen. Bitteschön, soll sich irgendjemand dran verköstigen. Aber ich nicht. Nö, nö. So weit kommt's noch. Cool, da könn ma vielleicht bald mal was tun. Da gibt's ja auch einige Dinge, die man sich anschauen kann. Altholz. Legen ma gleich hier dazu. Ja, passt, dann gehn ma gleich kochen. BZW, Charakter wieder aufbauen. Ihr Gewand legen ma gleich zum Ofen. Da werden ma jetzt lange Zeit in der Küche übernachten. Zu tun haben ma genug, bevor wir weiter marschieren. So. Oh. Hagebuttenkuchen. Weißt was? Iss die mal. Wenn die schon so elegant ist, bitteschön, jetzt haben sie. Ich möcht nur hier diesen Kram ein bisschen weiter wegstellen. Mir ist nämlich schon passiert, da ist der ganze Scheiß zu nah am Ofen gestanden. Hab ich alles können wegschmeißen. Alles. Okay. Eine Stunde. Ah ja, genau. Der kurze Zuckerschub verbreitet Kopfweh. Wart a bissel. Brennstoff hinzufügen. Aber ist mir egal, ich hör sie ja nicht. Hier, das legen wir hier dazu, da können wir dann bald mal, hoffentlich bald mal arbeiten. Die zwei Stoffe können wir hierher legen. Ja. Alles für den Hugo eigentlich, weil ich nichts davon hab. Wart, das nehmen wir mit raus. Legen wir hierher. Die zwei Bücher, die wir noch eingesteckt haben, die können wir da dazulegen, weil wir werden jetzt eh wieder hier ein bisschen Zeit verbringen. 45 Minuten. Was ist denn hier alles? Ah, hier sind diese Dinge halt. Ja, genau. Das Mobiliar. Ja, genau, hier ist dieser Schwachsinn. Das lassen wir hier. Iss mal einen. Ich find das mit dem Kopfweh so irre geil. So. Passt. Ja. Egal. Wart a bissel. Wie machen wir das? Wo leg ich die Dings hin? Kohle. Ah, hier. Haben wir ja nix. Leg mal 11 ab. Den Film, wo tun wir den? Also den Film können wir eigentlich eh hier herin lassen. Birkenrinde, das können wir brauchen. Nein. Boah, hier sind noch 10 Stoff. Okay. Bartflechte, die werden wir verarbeiten. Das können wir brauchen. Weißt was? Nimm den auch und dann legst das hier dazu. Wo war denn jetzt der Stoff? Da war ja grad ein Kilo Stoff. Wo ist der? Hier. So. Ja, hier war ja nichts drinnen. Genau. Und wie schon zig Male erwähnt, ich weiß, das ist jetzt nicht unbedingt die hygienischste Art, aber derzeit genug. Ah, hier fehlt uns noch was. Aha. Hier haben wir noch ein bisschen was zum Lernen. 54, 17. Okay. Den essen bitte. Also, Durscht hat sie, genau. Da war ja was. Wie immer halt. Passt. 15, 15. Drei Tassen Kaffee. Na komm. Sehr gut. Sehr gut. Den trinkst mal, damit die Moral wieder ein bisschen steigt. Ja. Ja. Wart a bissel, was ich jetzt mach. Ja, also ich leg das mal hierher. Und noch schön drüber steigen. Ja, ja. So. Geil. Ja, das geht schon. Ich hab nämlich grad hier was anderes vor. Werden das Gewand hier derweil ablegen und das Ganze ein bisschen trocknen lassen. Schwein. Ich muss nur wegen am Wasser grad aufpassen. Na komm schon. Überleg nur grad. Oh. Ja gut. Hier legen wir das Gewand derweil ab. Was die Gute jetzt grad anhat, so. Reparieren müssen wir eh einiges. Weißt was? Zieh dich mal komplett aus. Ja, das kann hier ein bisschen trocknen. Und irgendwas hat sie noch eingesteckt. Warte ein bisschen. Trink mal ein bisschen. Damit du warme Gedanken kriegst. So, da. Ach, ist das herrlich, wenn der Charakter so richtig in sich selbst aufgeht. Wurst brauchen wir derweil nicht. So, iss den. Und dann legst dich mal eine Stunde hin. Ah, sehr gut. Ja. Die haust mal dazu. 36 Minuten. Ah, das geht sich schön aus. Das geht sich alles schön aus. Ablegen. Weißt was? Leg das mal alles ab. Du hast ja heute eh genug gekocht. Und von den 7 Litern oder knapp 8 Litern legst mal sechs ab. Den isst mal, dann trinkst noch was. Und dann werden wir diese Aufnahme für heute beenden. Dann sind wir eigentlich eh schon weit gekommen heute. Und ich hätte mir gedacht, wir schauen dann. Ach so, warte mal. Warte, ich nehm noch zwei dazu. Ja gut, ich will die kleine. Nee, was war denn das, was wir da gelernt haben? Das da. Sehr geil. Da legst dich, da stellst dich hin und dann lernst noch eine Stunde was. Also, so müde bist nicht. Okay. Nur keine Angst, wir haben draußen genügend Holz, das wir verarbeiten können. Aber ich will sie jetzt noch nicht hinlegen. Ah, geil. Ja. Dann iss da noch was und dann leg ich dich mal hin. Schöne 12 Stunden. So, ein kleines Frühstück. Alter, das funktioniert ja richtig gut. Ja, sorry, dass wir jetzt wieder zurück sind in Milton, aber wir haben hier auch noch genügend zu tun, bevor wir weitermarschieren. Sehr geil. Okay. Ein bissel. Hier wollte ich mal was. Ah! Zubereitete Hagebutten. Na, da können wir 45 Minuten. Weißt was, das stellen wir schnell her. Dann können wir uns nämlich Tees zubereiten. Da haben wir nur die. Nun muss ich noch mal was schauen. Warte ein bissel. Ich pack die mal so ein und den hier. Ah, da braucht man überall eine Werkbank. Ich bin nur grad am Überlegen, wo hier in Wo hier in der Stadt eine Werkbank ist. Ich weiß es nicht mehr. Ich bin ein Trottel. Unten. unten beim Bauernhof. Ja, super klasse. Weißt, wie weit ich noch von dem Scheißdreck entfernt bin? Ja, ich weiß, ich hab wieder eine schöne Aussprache. Tut mir ja leid. Nicht. So, ja, hilft nichts. Das ist eine Frau. Gut. Okay. Jetzt überlege ich nur gerade. Wart a bissel. Können wir hier in der Umgebung irgendwo angeln? Ich wüsste es jetzt gar nicht. Nee, das können wir, glaub ich, nur drüben am See. Sei's drum, dann nehmen wir das das nächste Mal mit. Wo ist dieser Scheißrevolver? Entschuldigung den Ausdruck. Leer. Haben wir auch schon alles ausgenommen. Eigentlich wollte ich jetzt mal aufhören. Ja, die ist leer. Das war mir auch klar. Toll. Oder bin ich blind und hab den übersehen irgendwo? Ah, die sind kaputt. Wieso bist denn du schon wieder überladen, mein kleiner Stiefel? Ach so. Ja, das wird einiges erklären, hoffe ich mal. Äußere Schicht. Da braucht man Stoff. Warte mal, das habe ich nicht eingesteckt. Wo legen wir das ab? Hier. Oi. Ich habe jetzt nicht aufs Essen und auf den Hunger geschaut. Sei's drum. Aktionen. Zerlegen. Okay. Dann iss mal was. Trink mal was. Dann gibt's da Ruh. Das mit dem Gewehr kotzt mich an. Ich sag's dir. Wär alles so toll. Ah ja, ich wollte diese Hose hier reparieren. Ich glaub, die trägt sie außen. Sehr gut. Egal. Bussi, Baby, Bussi. Bussi aufs Baucherl, dass das Arscherl wackelt. Geil. Okay. Dann lassen mer das jetzt mal so. Ich hab keine Fackel dabei. Also na, ich habe hier so viele hergelegt. Warte mal. Warte mal, wie ging eine gute Fackel? Stoff. Wo ist diese scheiß Waffe? Ja, ich weiß, ich hab heute eine schöne Aussprache. Haben wir hier überhaupt schon alles auseinandergenommen? Nee, gell? So, nee, hier haben wir nicht alles auseinandergenommen. Ach, ist das. Ja, toll. Das ist jetzt aber nicht dein schöner Ernst, Spiel, oder? Wir haben auch schon alles durchsucht. Ja, hier könnte man eigentlich ein riesiges Lager aufmachen. Irgendwie. Aber wieso? Wieso lässt sich das jetzt nicht hier herstellen? Kapier ich nicht. Naja. Was war hier? Nix. Auch leer. Schön langsam beißt sich auch die kleinste Katze in den Schwanz. Wo ist irgendwas Nützliches? Ich mein, man könnte zur Kirche schauen. Weil, was ich mich erinnere, spawnt ja dort der Revolver auch meistens. Ein Bett gibt's dort auch zur Vorsicht. Na, schauen wir mal. Ein kleiner Spaziergang zur Kirche. Dann werden wir aber hergehen und dort dann wirklich beenden für heute. Weil ich glaub, bei der Kirche waren wir noch gar nicht. Ich möchte nämlich auch mal andere Mechaniken probieren, weißt? Ich mein, Mechaniken, aber Dinge, die für einen hier selbstverständlich sind, die ich vielleicht schon mal probiert hab, aber irgendwie dabei, naja, ich nenn's mal, komplett verdödelt hab. Hier haben wir dann auch für die Zukunft mehr Holz. Ich muss ja sagen, an Holz hapert es nicht, da fehlt es auch nicht. Ja, es fehlt eigentlich nur an diesem verblödeten Revolver oder Gewehr. Du darfst es gern brennen lassen. Danke. Ne? Wir werden auch hier Pech haben, glaub ich. Keine Batterie. Nein. Wart a bissel, irgendwas wollt ich hier grad machen. Keine Ahnung, wenn's mir einfällt, mach ich's halt. Hier soll irgendwo ein Versteck sein. Keine Ahnung. Und meine Erfahrung sagt mir, dass in den Verstecken auch nur ein Blödsinn drin ist. Ja, das ist gut. Und nach meiner letzten Erfahrung werde ich hier noch nicht weitergehen. Wegen diesen dummen Bären. Toll. Auch nicht wieder das, was ich mir erhofft habe. Schade. Ach, Spiel. Siehst du, das ist der Vorteil. Ich hör sie nicht jammern und ich hör sie auch nicht sudern. Das muss aber in der Kirche sein, oder? Keine Ahnung. Ja, und wie ich's mir gedacht habe, auch hier kein Revolver. Naja, wenigstens ein Jagdmesser. Das macht meine Frustration momentan auch nicht weniger. So. Nirgends. Ach, Spiel. Nur frage ich mich, wo dieses Hinweisversteck sein soll. Aber ich nehme mal an, außerhalb von der Kirche irgendwo. Hier ist noch Antibiotika. Wahnsinn, oder? Und im Prinzip noch nichts entdeckt. Wahnsinn. Nee, jetzt gehen wir aber nicht mehr raus. Gut, ich mache jetzt hier eine kleine Pause und beim nächsten Mal. Nein. Beim nächsten Mal übernachten wir hier. Und dann schauen wir weiter. Genau. Wir haben ja noch genug zu tun. Und den Rest siehst du dann eh, wenn's soweit ist. Hätt ich mir gedacht, gell? Also dann, ich wünsche dir was, bis zum nächsten Mal. Und ich hoffe, du hattest trotz einiger Probleme, zum Glück, bisschen deinen Spaß. Baba derweil. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you